Hey, sie sind fast zu süß wie die fünf Jungs von Take That. Die rühren so einen Schmalztopf um in diesem Video. Das ist so schön. Das ist richtig guter Super-Kitsch. Wir machen furchtbar lastige Bewegungen, wo dann kleine Mädchen sofort feuchte Höschen vonbekommen. All I do each night is pain. Hoping that I'll be a part of you again someday. All I do each night is thing. Of all the times I close the door to keep my love within. Have a battle! Have a fight now! Denn es gibt ja auch einen fortlaufenden Trend. Man sagt, das ist heute in und morgen out, denn es war nur trendy. Aber ich sage euch, der wahre Trend kommt von innen. Trend ist Ausverkauf. Das heißt, was Trend ist, wollen alle haben. Wenn es alle haben, ist es Ausverkauf. Dann will es keiner mehr haben, weil dann ist ja nicht mehr Trend. Das heißt, Trends können sich nicht halten. Trends werden verschlungen von dem eigenen neuen Trend, den sie selber vielleicht geschaffen haben, sogar durch neue Trendentwicklungen. Ja gut, jetzt bin ich im Trend. Na und, was passiert dann? Was kommt danach? Ich meine, was ist schon der Trend, ha? Nichts ist so erfolgreich wie Erfolg. Horror geht zur Arbeit. Die Kohle geht flöten. Der Plan geht schief. Die Veranstaltung geht baden. Wohin geht ihr? Man hier behauptet, dass Materie nur ein Trugschluss ist und dass alles aus Schwingungen besteht. Richtig. Und ich vibriere mich weg. Ich bin eine Farmer, bin geboren auf dem Land und melke Kühe. Ich kriege keine Frau. Ist das das Glück des Menschen, auf einem Hof zu arbeiten, das Leben zu pflegen? Hier mit den Kühen habe ich Leben, mit Pflanzen, Getreide und so weiter. Und zehn, zwölf Kinder in die Welt setzen, gemeinsam mit einer voluminösen Frau. Ich bin eine Farmer, bin geboren auf dem Land und melke Kühe. Ich kriege keine Frau. Ich tue, was ich kann und Daddy ist froh, weil ich Traktor fahren kann. Ich kriege keine Frau. Hey, Smudo! Hey, Thomas, Mann! Du hast ja geile Hip-Hop-Soul, hast du dir aus New York? Na, Mann, der habe ich Melkstra von einem Versand aus L.A. besorgen lassen. Was? Das sag ich ja irre cool, Mann. Ich habe gelbe Gummistiefel und ein zarten Loch. Doch wenn die Mathe durch, so kriegt mein Fuß einen Schock. Wir haben nur 100 Schweine und ein Esel namens Fred. Aber er ist immer nur krank und hat sein eigenes Bett. Ich mache da hohe 16 Stunden und das macht mir Mühe. Schaufeln bis bis spät in der Früh. Ich bin eine Farmer, bin geboren auf dem Land und melke Kühe. Ich kriege keine Frau. Ich tue, was ich kann und Daddy ist froh, weil ich Traktor fahren kann. Ich bin mit dem Dreck aufgelachsen. Ich kriege keine Frau. Und dann in die Stadt und ein paar Bräute aufreißen. Freitag in der Disco ist ein Trip angesagt. Ich sag, ich bin Farmer, falls mich irgendjemand sagt. Ja, dann gehe ich zur Theke und bestelle mir einen Drink. Ich bestell mir gleich Bier, weil ich immer gleich viel trink. An der Bar sehe ich sie stehen und gehe dann zu ihr. Ich sage ihr dann Hallo, wie lange bist denn schon hier? Sie schaut mich nur an, frag, was riecht denn hier so? Hier stinkts wie die Pest. Ich sage, das bin ich, ich bin der Farmer, yo. Ich warne, ich mach's nur einmal. Meine liebe Kleine, lass dich doch melken, du weißt, was ich meine. So lieb wie du war, war wirklich noch keine. Das macht Bodenratterzong, vier Liter Milchschwimmer auf dem Fußboden rum. Alles prächtige Kühe. Warte mal, wer der Papa ist. Auweia, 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 auweia. In the night, in my dreams, I'm in love with you. Cause you talk to me like your lovers do. I feel joy, I feel pain, cause it's still the same when the night is gone. I'll be alone, another night, another dream, but always you. It's like a vision of love that seems to be.